Niemand will das sehen. Oh, das ist schon schlimm. Nein. Auf 90 romantische Fernsehminuten. Zum Ich habe Wohl. Mich noch nie so auf etwas gefreut. Also, noch nie in meinem ganzen Leben. Let's go. Ohne Brust-OP ist man bei diesem Spiel klar im Vorteil. Im Limbo ist echt heiß zur Sache gegangen. Fabian kümmert sich um die Sicherheit an Bord und checkt, ob der Mast noch gut steht. Hey, nein, die spricht. Wordplay ist on fleek. Das ist so ein Sozialporno. Du schaust und nachher fühlst du dich besser ab deinem eigenen miserablen Leben. Es tut mir leid, ich muss wirklich ein bisschen. Ich mache mit die Hose. Vor dem Quiz, Dennis. Der Pico Areiro ist mit 1818 Metern einer der höchsten Berge von Madeiras. Wenn der Berg 18 Mal kleiner wäre, wie hoch wäre er denn? Was? 101. Geraldine, du hast es richtig. 101. Der Tag war bis jetzt so wunderschön gewesen, so harmonisch, so romantisch, so actionreich, so spaßig, so freudig, so glücklich. Und Wie viel Adjektive er gerade gebracht hat. Ich bin richtig emotional aufgewühlt. Ja, endlich! Ja, endlich! Das sind echt die größten Wichser, so ein Scheiß, Mann. Die dumme Ruhe da! Oh, das ist mega schlimm. Das ist wirklich. Die Szene ist Bachelor unwürdig. Das hat nichts Lustiges, das hat nichts Peinliches. Das ist einfach nur Sicher tragisch. ist das lustig. Weißt du, wie viele menschliche Urgefühle sind da gerade getriggert worden? Ja. Ich merke es, ich spüre es, das ist Wut, körperlich. Schadenfreude. Alles. Aber- Und ein kranker Mensch kannst nicht eine Chance geben. Er ist einfach krank oder sie ist einfach, weißt du, verstehst Aber du? ein Also, kranker Mensch muss doch erstmal einsehen, dass er krank ist. Weil sonst wird er auch seine Fehler nicht einsehen und dann kannst du mit dem Menschen auch nicht einen weiteren Schritt gehen. Ja, ich verstehe, was Weißt du du, was ich meinst. meine? Ja. Es ist eine schwierige Situation. Es ist halt aber immer noch deine Hör einfach auf reden. Nein, hör jetzt. Nein. Hä, aber das ist jetzt. Nein, das war auch daneben gewesen. Nein, wieso? Nein, Das ist doch jetzt eine gute in dieser Diskussion. Situation. Nein, das ist einfach nicht richtig. Wieso nicht? In dieser Situation sagst du nicht, ja, du musst halt auf sie zugehen. Sie hat dich verwahrlosen lassen und dich ins Heim abgeschoben, aber jetzt ist es quasi an dir. Nein, es ist einfach. Das hat ja nicht wenn gesagt, du sie, musst. Wenn sie sich dafür entscheidet hat, keinen Kontakt mehr zu haben, ist das so. Das stimmt, aber irgendetwas hat er ihm müssen sagen. Ja, was hat das? Er hätte sie können in die Arme nehmen von Anfang an. Das wäre adäquat gewesen. Ja, Schau, was macht er jetzt? Ja, nachdem er es kaputt gemacht hat. Ich kann dir, Aurelia, trotzdem keine Rose geben.